Nein, Glick, da ist ja mein bestes Pferd im Stall. Ja, und auch dein einziges Alter. Du, was gibt's denn, Machinne, mein Leerjet steht schon auf dem Rollfeld. Äh, du, ich hab die Show für dich. Das wird der Quotenbringer überhaupt. Das gab's noch nie. Echt? Schon wieder, hm? Logen, die Show, die ist so geil, Alter. Da wird sogar dem Bohlen sein bekannter Fickfrosch im Tötensen im Teich blass verneid. Und der Dieter erst. Sicher, sicher. Und was soll's diesmal für ne Unterschichtenshow sein? Knaller, Bringer, Bombe, Alter. Oder eine Videoclip-Musikshow. Geh, hm. Haja, mit den besten Euro-Dance-Videos ever. Und sonstigen Müll für Hauptschüler. Tja, vergiss es. Nie im Leben, Alter. Du, ich bin top-seriöser Journalist, ja. Tja, ich sag doch keine Videoclips an. Du, die haben sie wohl ins Gehirn geschissen und vergessen rumzurühren. Nun, pass mal auf, du kleine Mädchenschlampe, du. Ich ruinier dich. Was? Ich mach dich fertig. Ich kleb dich zu. Von oben bis unten. Ach, mit deinem Kleber. Ah, mit meinem Geld. Ich kauf dich einfach. Ich kauf dir ne Villa. Stell dir n Opel Corsa davor. Und deiner alten kauf ich jeden Tag ein paar Schuhe beim Deich. Wie? Ich steck's dir hinten und vorne rein. Ich scheiß dich zu mit meinem Geld. Dass du keine ruhige Minute mehr hast. Ich schick dir jeden Tag. Einen Koffer mit langen Unterhosen. Und Kippen drin. Und Cash. Und du schickst zurück. Einmal. Zweimal. Oder auch ein drittes Mal. Aber ich schick dir jedes Mal mehr. Und irgendwann kommst du mal an den Punkt. Da bist du so fertig. Und die Versuchung, die ist so groß. Dann nimmst du's. Dann gehörst du mir. Dann bist du mein Knecht. Ich mach mit dir, was ich will. Verstehst du's? Mensch. Glück. Ich bin dir einfach über. Gegen meine Kohle. Hast du überhaupt keine Chance? Begreifst du denn das nicht? Mein Junge. Mensch. Baby. Glück. Was ich? Ich will nur dein Freund sein. Und jetzt. Sag Hugo zu mir. Ich will nur dein Freund sein. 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 Vielen Dank.